Was? Ja, pass auf, das sind Vampire. Euer Henker ist da. Diese Wächter wissen nie, wann sie aufgeben müssen. Ich dachte, wir hätten ihnen an ihrer Halle eine Lektion erteilt. Alleine hierher zu kommen. Ein Dummkopf, so wie all die anderen. Pass auf, die Vampire, die verdrogen was, oder? Aber er hat gut gekämpft. Doch Geron und Bres Gespeichert hab ich, oder? Doppelt und dreifach. Und ab geht's. Die beiden haben bekommen, was sie verdient haben. Ihre Arroganz wurde unerträglich. Okay, das Vampire. Bin da. Wollt ich grad sagen. Aber ich glaub, das kriegen die nimmer mit, oder? Die sind ein bissel tot. Weil der hat Gift. Die muss ich mal verbraten, gell? Das Amulett von Stendarr. Ja, die so. Wo die wert ist. Na, pass auf, da ist zu. Die Vampirrüstung. 64. 94. Ich weiß nicht, kann man die ausbauen? Ich nemm sie mal mit. Probieren wir aus. Ne Ebenerzrüstung. Gewicht 38, oh Gott, hör bloß auf. Aha. Auf Ebenerz steh ich nicht. Ein Kater wie der hat's lieber bequem. Ja, pass auf, es war die Rede von einem Vampir-Artefakt oder so. Ja, bumm, da ist ein bissel finster. Du, sag mal, du Vampir. Aber hallo. Tanz im Feuer. Oder Tanz mit dem Tod. Wo liegen bleiben. So, das ist doch nichts hinter. So, die Gruft der Vampire, oder wie? So, ich bin gleich wieder voll. Weil ich mir jeden Scheißdreck mitnemm. Was ist denn da los? Ich dät mal sagen, die Vampire raffen mit die Draugr. Da war ich gelungen. Diesen Kampf könnt ihr nicht gewinnen. Ich werde euch heute töten. Ein Vampir-Nebelläufer. Wobei, laufen tut er nimmer. Oh, eine Falle. Hey, was ist da? Aber hurtig. Ja, der Maison da drinnen is ein bissel dumpert. Für mein Geschmack. Was is da? Ein Angelvampir, oder wie? Wobei, der hat Einstecker. Na gut. Geht doch nicht, ey. Der braucht keinen Klopfer. Die Zeit der Klopferei ist vorbei. So, do wird langsam das Artefakt auftauchen. Hab er ganz recht. Oh, Baby. Freunde, endlich. Geht doch. Zwischen einem schönen Teppich, Schätzchen. Babe, geh mit dem aus. Mehr habt ihr nicht drauf? Ist das schon alles? So, der Maison, die haben wir gepfählt. Nach allen Regeln der Vampirtöterkunst. Wie schaut denn aus? Die Ungeziefer haben die schon weggeschnittelt. So, do is ein Kistel. Scheiße, es wird immer mehrer. So weniger. Stahlhornhelm. Brauchen mer nit. Wer? Do los. Jetzt ist wieder alles ruhig. Aha, verstehe. Spinne kaputt gemacht. Scheiße. Komm, machen wir gleich. Kommt der Meister. Kriegt das. Meister kennt keine Gnade. Dieser Meisterdepp. Also so groß der Meister war das gar nicht. Pass auf, gleich wieder den do. Kaverne. Da gibt's Sprüche. Oh, aber hallo. Seid ihr sicher, dass das eine... Was war das? Ich rieche Schwäche. Was war das? Was war das? Warte mal, der da unten, ha? Treffen wir den? Aber hau genau. Da seid ihr ja. Ich hab ja das doch. Lasst mich euch aus. Die stehen schon vor der Tür, die Rotzbuben. Hey, hau zu. Ich weiß nicht, ich bin. Scheiße. So, dann machen wir den da. Noch ein bisschen Heilung. Fette der Lokil. Mir wurscht, wer das ist. Ja, pass auf, die Vampire haben wir zerschnittelt. Aber hallo, wo stehn du? Eine Anmerkung. Die Anmerkung kann sich auf den Arsch picken. So, gibt's einen Bossfight? Einen Platz hätten wir. Eine Taste. Utgard, wie schaut's aus? Hast du Bock auf eine Taste? Speicher mal. Oh. Hey, da wieder, die machen mich nicht zum Vampir. Bin ich eingesperrt? Nicht eingesperrt. Kohlenbecken. Aha. Verstehe. Ich dät mal sagen, die Dinger müssen brennen, ha? Und wenn die alle brennen, dann passiert irgendwas. Ja, wart einmal. Scheiße, andere Richtung. Wo darf ich? Halt, geh weg da. Ja, Mann, steht noch. Ein Steinmonolith. Die geheimnisvolle Frau, tut die da drin? Oh, wo ist... Wer schickt euch her? So, ich dät mal sagen, das ist eine Vampirin, oder? Ich weiß nicht, wer das ist. Ist er so wie ich? Vampir? Ja. Befohlen zu töten. Soll ich das verraten? Lieber nicht. Das ist kompliziert. Und ich weiß nicht genau, ob ich euch vertrauen kann. Aber wenn ihr die ganze Geschichte hören wollt, helft mir, zurück zum Anwesen meiner Familie zu gelangen. Meine Familie wohnte auf einer Insel im Westen von Einsamkeit. Vermutlich wohnen sie da noch immer. Ach, übrigens, ich heiße Serana. Schön, euch kennenzulernen. Serana, aha. Na gute Frau, was hat dich angestellt, dass die eingesperrt haben? Darüber möchte ich lieber nicht mit euch sprechen, wenn das in Ordnung ist. Tut mir leid, es ist nicht so, dass... Ich weiß einfach nicht, wem ich vertrauen kann. Lasst uns mein Zuhause aufsuchen, dann verstehe ich eher, wo wir alle stehen. Ja, das ist sie. Und sie gehört mir. Das ist kompliziert. Ich kann wirklich nicht darüber sprechen. Es tut mir leid. Mein Gott. Eine komplizierte Dame. Pass auf, die muss ich rausbringen.